Wir werden's riskieren. Zu diesem einen Bauernhaus. Das war ja gleich hier um die Ecke eigentlich. Sobald wir die Silos sehen, sind wir richtig. Ich glaub kaum. Ja, ich muss in dieser Aufnahme noch das Bauernhaus finden. Das ist dort drüben, glaub ich. Toll. Weißt, einen jeden Scheiß krieg ich, aber das, was ich will, nö. Shit, es zieht zu. Jetzt weiß ich aber nicht mehr, war's hier weiter oder dort hinten? Ich glaube, es war dort. Wo war das nochmal? Ich gebe jetzt eh keine Ruh, solange ich jetzt nicht weiß, wo dieses Bauernhaus ist. Und unbedingt jetzt möchte ich nicht mit einem Wolf kämpfen. Dort hinten ist das, glaube ich. Bingo. Ja, Willi, sobald wir dort sind, haben wir schon wieder gewonnen. Hoffe ich zumindest. Ich hoffe es, dass dieser Ort ertragreich ist. Ja, ja. Wir sind da, Junge. Never been so hungry in my life. Jetzt darfst du sterben. Ah, herrlich. Und wir haben's trotzdem geschafft. Siehst du, Willi? Too heavy. Echt? Dass es sowas gibt. Trink das mal. Und dann sieht die Welt wieder anders aus. Genau. Genau, Junge. Aber jetzt hab ich den Schlafsack nicht mit. Na, wurscht. Genügend Brennholz haben wir. Schauen wir mal, vielleicht. Iss das mal. Wird schon wieder Nacht? Nö, es ist ja grad erst Mittag. I better take this food. Ja, da ist er wieder glücklich, unser Willi. Mehl. Wart a bissel. Tu ma hierher. Danke, brauch ich nicht. Sehr gut. Ich muss gestehen, das war jetzt Jetzt überlege ich nur gerade, wie machen wir das am blödesten? Weißt was, ich hau hier mal alles raus, was wir jetzt nicht brauchen. I'll be hungry later. Nö, nö. Wo soll ich dich jetzt entleeren? Weißt was? Hier gleich. Haben wir hier irgendwo... Something's making me feel tired. Weißt was? Sei's drum. 40 Kilo, da kriegen wir einiges rein. Sehr gut. Da kriegen wir einiges rein. Was können wir dir hier ablegen, guter Mann? Hä? Na toll. So. Okay. Dann 24. Der Bub ist ja fast schon am Anus. Okay. Er lebt noch. Wohl oder übel. So, und ich hoffe, wir finden bald diese eine Scheißwaffe. Das können wir so liegen lassen hier nebenbei. Aha. So. Brauchen wir derweil nicht. Die Kartoffel legen wir hierher. Ein zweiter Dosenöffner, schön. Haben wir schon durchsucht, ab in den Keller. Was ist das? Sei's drum. I might have to drop some gear. Ja, ich weiß, Willi, die Gier ist ein Schwein. Aber es hilft nichts, du willst ja leben, oder? Oder willst du nicht leben? Der Junge ist wirklich überladen. Na gut, er ist ja auch schon müde. Never would have thought to look here. Ein Buch, genug Holz. Wonder if the owner's around. Nö, das glaub ich nicht. Aber schön, dass du mich immer dran erinnerst. Feels like a lot of gear. Und keine Waffe. Nur lauter Rotz. Na komm, Willi. Ja, wir werden den Jungen jetzt hinlegen. Und tschüss. Ich glaube, ich habe ihn etwas zu viel überladen, oder? All this gear is slowing me down. Junge, dieses Zeug dient deinem Weiterbestehen. Hä? Ja, was hat er jetzt wirklich gefunden, was so schwer ist? Im Prinzip eh nichts. Und dann budelt er sich so auf, weißt? Naja. That'll come in handy. Und selbst in schwierigsten Situationen immer noch das Handy in der Hand. Ah, im Gedanken. Ach, schön. Okay, er war ein bisschen überladen, tät ich sagen. Hihi. Aber komischerweise, das Dreiviertelte von dem ganzen Rotz kannst nicht mal brauchen. Naja, wir werden schon Funktionalitäten finden für all den Quargel. Gut, wir müssen eh zusammenräumen demnächst in einer anderen weiteren Aufnahme. Ja, genau. Ach, das wird lustig. Kannst du, wart a bissel. Ich bin gerade am Überlegen. Nee. Hierher. Okay, im Keller waren wir bereits. I think I can use this. Ja. Na, Willi, wir machen ja Fortschritte, wir zwei. This stuff will come in handy. Bücher haben wir genug. Holz haben wir genug. Also braucht man ein Beil, aber das haben wir ja nicht dabei momentan. So. Wir haben ja nur das eine, also müssen wir ein klein wenig sparen damit. Oh, Sturmlaterne, her damit. Ja, aber wo finde ich diesen scheiß Revolver? I could just lay down and have a little sleep right here. Na bitte. Ja, es hilft nichts. Wir müssen diese Waffe finden. There's gotta be something useful in here. Musstest du es jetzt verschreien, du Depp, du? Weißt was? Bevor er mir jetzt hier komplett aus den Latschen kippt, werden wir ihn hier hinlegen. Could end up being useful. Ich sehe aber den Revolver oder eine Waffe nicht. Scheiße! Waren wir hier schon? Ja. Weißt was, wir suchen hier in der nächsten Aufnahme weiter. Ich werd den Jungen jetzt hinlegen. Wo könnte der Revolver noch herumspuken? I could use this. Okay, Wasser haben wir hier auch genug. Gut, wir werden den Jungen jetzt hinlegen. Hilft nichts. Der fällt mir ja schon glatt vom Hocker. Hier waren wir auch schon herinnen, gell? Ja. Hier gibt es alles außer keinen Revolver. Toll. Dieses Gebäude war ein Reinfall. Toll. Egal, wir werden nicht aufgeben. Weißt was? Wir legen jetzt hier mal einiges ab. BZW. Mal ein bisschen zusammenräumen. Vielleicht überlegt es sich ja der Revolver und zeigt sich uns irgendwo, irgendwann. Gut, ich muss ihn jetzt hier hinlegen. Tut mir leid. Ausräumen. So. Ach, Junge. Iss mal was. Wie viel bleibt denn über? 23. Die füllt. Die füllt auch den Magen. Das füllt auch den Magen. Legen wir derweil hierher, legen wir derweil hierher. Legen wir derweil hier dazu. Können wir ihm noch was ablegen, bevor wir ihn jetzt hinlegen? Weißt was? Wir ziehen den Jungen jetzt. Der muss hier irgendwo sein, dieser scheiß Revolver. Na, wie du siehst, er is eh schon fix und fertig. Aber wieso das hier nicht weggeht? Naja. Okay. Gut, ich leg den Jungen jetzt hin. Weißt was? Das lassen wir hier. Hier ziehen wir ihn aus. Mir ein bissel zusammenräumen, weißt? Ach so, so kann ich auch speichern. Okay. Gut zu wissen. Ja, hilft nichts. Also, ich hoffe, du hattest jetzt ein bisschen Spaß an dieser ganzen Geschichte hier. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder in The Long Dark im Überlebensmodus. Und bis dahin wünsche ich dir derweil was. Baba derweil. Ah, weißt was? Sei's drum. Du bist jetzt noch dabei. Wir werden den Jungen gleich hinlegen. Genau. Was ich eigentlich schon vor Quadrilliarden Stunden machen wollte. Aber wie du siehst, man kommt ja hier auch zu nichts. Ach, wo ist dieser scheiß, Entschuldigung, Revolver? Naja. Bis zum nächsten Mal. Baba.